Okay, Freunde, es geht weiter bei Gothic 3 in der Gold Edition. Und wir befinden uns in Ben-Erai, in der Stadt des Goldes. Wie passend. Und die Stadt liegt mitten in der Wüste, seht das? Die weite, staubige Wüste. Wie die heißt, weiß ich net, gell? Scheißegal. Jetzt pass mer uff. Wo steht denn noch? Meine Missionen in Ben-Erai. Kopfgeldjagd. Luca muss verschwinden. Und sprich mit Vasco. Mein Ruf in Ben-Erai liegt bei 25. Ah, seh schon. Net der Beste. Ja, pass mer uff, Luca. Halt! Du wirst hier als Dieb gesucht. Ja, spinnt der. Ich weiß nicht, wovon du redest. Mach hier keinen Ärger, klar? Wir beobachten dich. Alter. Jetzt is die Aufnahme noch keine 5 Minuten alt. Und die verdächtigen mich schon. Das Chaos geht erst los, Kumpel. Das war Sancho. Ach so. Jetzt hätt ich gemeint, das is Vasco. Wer war denn Vasco? Eusebio. Oh, Scheiße. Auf jeden Fall, das da vorne, das is Luca. Also der Typ da. Und den muss ich umbringen. Ich hab zwar schon eine Gelegenheit gehabt, aber hab's net genutzt. Aus unerklärlichen Gründen. Elitekrieger. Wer is denn Vasco? Kennt den einer? Ach, das is er. Nun bist du auch dem Ruf des Goldes gefolgt. Ich bin Vasco, Verwalter von Ben-Erai. Ja, da schau her. Das is der Verwalter von Ben-Erai. Sancho schickt mich. Ich soll ein paar Sklaven nach Lago bringen. Nach Lago also. Und hier darf die Ausbeute natürlich nicht weniger werden. Na schön, pass auf. Schnapp dir den Ausgezehrten. Ihn und seine Kollegen können wir entbehren. Ach, noch eine Sache. Wenn du schon mal in Lago bist, dann bring mir doch ein Paket Sumpfkraut mit. Ich zahle dir auch einen guten Preis dafür. Ach so, der möcht ein Gras. Das kann er gleich haben. Hier ist ein Sumpfkrautpaket. Sehr gut, Vater der Hilfe. Dann will ich mich mal erkenntlich zeigen. Nun, das hat mich wieder einiges gekostet. Ich frage mich. Was? Nun, ich arbeite schon ziemlich lange für Sancho. Klar, er kümmert sich um den Tribut für Zubel. Aber glaub mir, es bleibt genug für ihn selbst übrig. Worauf willst du hinaus? Nun, ich könnte dich mit einer stattlichen Summe Gold zum Sklavenhändler nach Braga schicken. Und? Natürlich tun wir nur so, als ob. Und unterwegs wirst du leider von Nomaden überfallen werden. Wenn du das Sancho erzählst, kriegst du 500 Goldstücke von mir. Bist du sicher, dass er mir das abnimmt? Wenn ich mir nicht sicher wäre, würde ich es dir nicht anbieten. Überleg es dir. Eine kleine Lüge bei Sancho und wir sind im Geschäft. Hast du Arbeit für mich? Vom Westen her kommen immer wieder Crawler. In letzter Zeit trauen sich die Biester ziemlich nah an uns ran. Zu nah. Ein paar Sklaven haben sie schon aufgefressen. Ich will, dass du sie erledigst. Vor allem diese zähen Mistviecher. Die müssen irgendwo ein Nest haben. Ja gut, dieses Ungeziefer haben wir schon erledigt. Die Crawler sind Geschichte. Hast du das ganze Nest ausgeräuchert? Naja, ich habe alles platt gemacht, was da so rumlief. Na gut, hier ist dein Lohn. Sag das, die ganzen Crawler haben wir schon in der letzten Aufnahme zerlegt. Und es waren einige. Ja, pass mer uff. Dieser Vasco möcht, dass ich für ihn lieg, aber ein ehrlicher Bayer lügt net. Ja, sag mal. Ah, da is er. Vasco hat mir ein windiges Geschäft angeboten. Was? Erzähl es mir, schnell! Nun, er wollte dich um eine stattliche Summe Gold betrügen. Da kenn ich ihn schon so lange und hab ihn immer gut bezahlt. Warum tut er mir das an? Aber das werde ich ihm nicht durchgehen lassen. Jedes einzelne Goldstück werde ich ihm vom Lohn abziehen. Was dich betrifft, ich bin sehr zufrieden mit dir. Sag das. Jetzt hab ich diesen Typen hiegehängt. Scheißegal. Ja, pass auf. Die Sklaven, ich hab gesagt, den Ausgezehrten krieg ich. Welcher is denn das? Müder Sklave. Müde. Ich brauch den Kaputten. Ah, da schau her, das is er. Du und deine Kumpels, ihr kommt jetzt mit mir. Klar doch. Wir sind ja noch nicht völlig im Arsch. Ich bring dich weg. Gut. Okay, Burm, bei Fuß. Jetzt geht's nach Lago zum Arbeiten. Ja, sag einmal. Wo laufen die hin? Die flüchten, oder wie? Oder sie marschieren allee zu mir, ha? Ja, gut. Da muss ich mir wenigstens nicht die Finger dreckig machen. Eine Kaktusblüte. Nemm ich mit. Da mach ich mir einen Tee draus. Einen Kaktusblütentee. Sonnenkraut. Nemm ich mit. Gleich nochmal. Da kemmen schon. Aber es dauert schön. Alter. Bis die drüben sind. Morgentau. Ja gut. Brauch ich zwar nicht, aber nemm ich mit. Ja, pass auf. Lago war da hinten, gell? Was war denn das da? Das is, mein ich, der Tempel von Ben Sala, ha? Da sollt ich bei Gelegenheit auch mal hinschauen. Ach so, is das ein Pfad, ha? Oh, Scheiße. Gottes Willen. Die Biester geben einfach keine Ruhe. Ja, schau das hier an. Jetzt fangen sie zum Rauf an. Da spinnt's. Da sind noch mehr von den Biestern. Jetzt werden die Herrschaften mit den Schakale kämpfen. Dann sterben sie alle, oder? Alter. Muss das sein, ha? Ja, warte mal, Burm. Das sollt ja eigentlich. Diese Sklaven sollen ja eigentlich heil ankommen, gell? Nicht in Stücken. So, das wäre erledigt. Ja, sag mal, diese Plärrerei. Seid ihr des Wahnsinns. Und es ruckelt. Wie die Sau. Weg damit. Schau mal, diese Viecher. Wie sind das? Wer noch? Lass doch die Sklaven in Ruhe. Den triff ich nicht, schön. Armselige Kreatur. Okay, Burm. Ab nach Lago. 10, ja gut. Die reiß ich außer. Ach so, da krieg ich nicht mehr, schön. Grad 10. Jetzt hätt ich gemeint, jetzt krieg ich noch ein Fell von einem Schakal. Scheinbar nicht. Wer is noch da? Wo sind die anderen? Da vorn sind se. Oh Gott. Warum schickt's euch? Der Brocken will nicht abgehen. Die sind schon ganz schön angeschlagen, schön. Alter. Wenn's so weitergeht, kemmen die nit an. Jetzt hoff i doch, do vorn kemmen kani Schakale mehr. Mache ma mit den do. Mei Schnaps, wo war der? Auf der 8. Liegt das. Zur Verdauung. Wo rennen Sie? Umwege, ha? Muss ma aufpassen. Schau hi, Schakale. Es lauft do nit um, oder? Bloß nit. Oh Gott. Das nächste Rudel Schakale. Es gibt einfach zu viele von den Biestern. Au. Ich hab nit gespeichert, muss ich zugeben. Also so wie immer. Gut gemacht. Er ist tot. Alter, lass den Sklaven in Ruhe. So, das wäre erledigt. Eine knappe Angelegenheit, gell? Gesundheit. Aber jetzt werd ich mal schauen, dass ich diese Sklaven nach Lago bring. Ach so, die gehen do rein. Ja, und der? Der Kung-Fu-Meister schon. Ach so, der möcht weiterlaufen. Ja gut. Geh her da. Weiter geht's. Dem hast du's gezeigt. Er lauert schon. Du blödes Vieh. Schädel ab. Ein Mistvieh weniger. Wo ist denn der andere? Der ist gegangen, ha? Wie das halt. Nicht, dass die Quest scheitert. Das ist scheinbar eine Mine, ha? Da war ich noch gar nicht drin. Sag das. Fleißig sind die Buben. Hey, warte mal. Gold. Brauch ich ja. Zwei Goldbrocken. Eine Schwefelader. Nimm her mit. Vor langer, langer Zeit hab ich mal viel Schwefel braucht, gell? Goldader. Nimm her mit. Wer weiß, vielleicht brauch ich mal wieder Gold. Da haben wir nix mehr. Ah, da noch. Eine weitere Goldader. Sag das. Und da heraus war eine Kiste. Da schau ich mal rein. Holzfäller-Axt. Vergessen, Schrecken und Nebel. Der noch da. Oh. Hier geht scheinbar die Sonne unter, ha? Und die Nacht bricht ein. Und da in Lago krieg ich irgendwo einen Plan, gell? Für ein Schiff. Bei dem Typen war ich schon. Das mein ich, war der da drin hat. Aber wenn ich mich recht erinnert, möcht er irgendwelche Felle, gell? Von weißen Wölfen. Die gibt's allerdings grad irgendwo domat, gell? Pass auf. Weiße Wölfe gibt's nämlich domat. In der Schneelandschaft. Da war ich bisher noch net. Okay, Buam. Wer wollt den Sklaven haben? Wahrscheinlich der Anführer, ha? Ja, da. Der Fabio.